Ach, ich freue mich auf so einen richtig gemütlichen Gröleabend. Bei so einem schönen Wetter, das haben wir schon so lang nicht mehr gemacht. Ja, da sind sie auch schon. Wir sind zum Grölen da, wir sind zum Grölen da, wir sind, wir sind, wir sind zum Grölen da. Grölsaison, ich kann euch nicht hören. Hey, Baby, uh, ah. Schön, dass ihr da seid, wir können auch direkt loslegen. Nehmt euch was zum Grölen? Ach, das ist ja toll. Du bist fertig. Ole, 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 ole. Ah, das hört super gut an. Schmaler, schmaler. Ach, das hast du toll gemacht. Klingeling, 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 hier kommt der Gröle. Das ist noch nicht ganz laut, das muss noch ein bisschen. Echte Freunde, Größe Lande. Dieter, besser nicht in die Richtung, der Nachbar beschwert sich immer, wenn das Gegröle rüberzieht. Ole, wir wollen die Beste, Barcelona. Ole, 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 ole.